Ruhala, Ha'ilala, Anmerkungen zum Lied Nummer 544 im Yoga Vidya Kirtan Heft. Ruhala, Ha'ilala gibt es auch als La ilaha illallah, ist ein muslimisches Lied, ein Lied auf Arabisch. Es bezieht sich auf eine der heiligsten Zitate aus dem Koran. La ilaha illallah heißt, es gibt nur einen Gott und das ist Gott, oder es gibt keinen Gott außer Gott. Allah ist eben der Name für Gott im Arabischen. Und la ilaha illallah heißt, es gibt nur einen Gott und dieser Gott ist Gott. Es gibt auch Ru'ala, das ist der Geist Gottes. Ru steht für den Geist Gottes. Und letztlich der Geist Gottes ist Gott. Und da können sich große theologische Diskussionen dort ergießen. Und da werde ich mich jetzt nicht einmischen, sondern La ilaha illallah soll heißen, im ganzen Universum gibt es letztlich ein einziges unendliches Prinzip. Es gibt nur Gott. Und es gibt nichts anderes als Gott. So wie es auch im der jüdischen Bibel und auch in der christlichen Bibel heißt, es gibt nur einen Gott und dieser eine Gott, da gibt es keine anderen Götter neben ihm. Und das heißt auch, es gibt so viele verschiedene Namen Gottes. Es kann nicht verschiedene Götter geben. Auch kann es keinen christlichen Gott geben, keinen muslimischen Gott geben, keinen jüdischen Gott geben und auch keinen hinduistischen Gott. Es gibt ein unendliches göttliches Prinzip und dieses manifestiert sich auf so viele verschiedene Weisen. Und dieses göttliche Prinzip oder dieses göttliche Bewusstsein, den Geist Gottes, verehren auf so viele verschiedene Weisen. Und so mögen Menschen sich nicht streiten über Gott, denn La ilaha illallah, es gibt nur ein göttliches Prinzip. Und dieses göttliche Prinzip können wir unterschiedlich nennen, unterschiedlich erfahren. Ru'alaha illallah, der eine Geist Gottes, der eine Heilige Geist, allein ist überall. Und so ist es besser, wir verbinden uns miteinander, egal ob Muslim, Christ, Hindu, Buddhist oder auch Atheist im Sinne von nicht einer bestimmten Religion zugehörig. Es gibt einen einzigen Gott. Und so ist es schön, auch muslimische Lieder zu singen, christliche Lieder, jüdische Lieder, Naturspiritualitätslieder, indianische Lieder und noch so viele andere Lieder. Wir können uns miteinander verbinden und im gemeinsamen Singen erfahren wir gemeinsam Gott auf die verschiedensten Weisen. La ilaha illallah, ru'alaha illallah. Es gibt nur einen Gott und das ist Gott.